Hey Leute, herzlich willkommen zum 200 Abonnenten-Special. Wir werden heute ein Unboxing machen. Und zwar werden wir diese zwei Pakete hier auspacken von Playmobil. Dann haben wir einmal das Set mit zwei älteren Leuten, einem Hund und einem Kind. Und dann haben wir noch von Playmobil den Katamaran. Den werden wir auch zusammen auspacken. Und ich würde sagen, dass wir mit diesem Set hier starten. Ja, man kann es auch hier aufmachen. Aber egal. Hier haben wir jetzt einmal den Rollator von der Oma oder dem Opa. Hier haben wir einmal die Oma. Die hat hier noch so eine Handtasche. Haben wir hier einmal den Opa. Den Hund. Und hier das Kind. Das hat auch noch so einen Papierflieger. Und bei dem Hund, das finde ich cool, sind hier die Hinterbeine bewegbar und den Kopf kann man natürlich auch bewegen. Aber das mit den Beinen finde ich ganz cool, weil so kann er auch sitzen, der Hund. So sieht das dann alles aus. So, die kommen jetzt mal hier beiseite. Denn jetzt packen wir hier das große Set aus, und zwar den Katamaran. Dabei haben wir hier einmal dieses Kind, diesen Mann und diese Frau. Dann haben wir auch hier einmal noch ein Handtuch in rosa. Das habe ich bis jetzt auch noch nicht so gesehen. Haben wir Schwimmflügel, ganz normal, eine Uhr, zwei Paar Schlappen, die können wir direkt mal abmachen. So, eine Möwe. Und dann haben wir hier noch das hier, das gehört beim Vater hinten dran. Tatsächlich habe ich auch diese Frisur von dem Vater noch gar nicht. Ich hoffe, man kann das irgendwie so erkennen. Ja, der hat dann auch hier noch die Uhr. Eine weiße.
So Leute, ich habe jetzt den Katamaran aufgebaut. Jetzt haben wir hier noch in der 4. Tüte den Rest. Und die will ich mal aufmachen. Hier haben wir einmal so ein kleines, ich weiß nicht, wie man das nennt, aber da kann man sich reinsetzen, dann ist man da im Wasser. Ich glaube, man kann sich da irgendwie ziehen lassen oder so vielleicht, weil hier vorne ist ja sowas dran. Dann ist hier eine Kiste, wo man wahrscheinlich so was zu essen mit reinmachen kann. Dazu gibt es dann auch noch Sticker. So, jetzt haben wir hier einmal die ganzen Sachen. Natürlich noch Creme. Das werde ich jetzt einmal schön alles einrichten. Hier haben wir jetzt einmal die beiden Sets. Ich weiß es jetzt nicht so schön im Hintergrund hier. Hier haben wir einmal dieses Set. Und hier haben wir den Katamaran. So Leute, das war's dann auch mit diesem Video. Ich hoffe natürlich, es hat euch gefallen und abonniert gerne den Kanal, damit wir vielleicht auch bald die 300 Abonnenten schaffen. Dann bis zur nächsten Woche. Tschüss!